Ich liebe den Werkstoff Holz, ich arbeite super gern damit. Es macht mir Spaß, kreativ zu sein, neue Dinge zu erschaffen und zu entwickeln und da Innovationen zu erzeugen. Ich bin der Johannes Müller, ich bin Schreinermeister und mache aktuell eine Fortbildung zum Raum- und Objektdesigner. Also wir sind ein Familienunternehmen. Mein Opa hat damals mit meiner Oma die Firma gegründet. Unsere Schreinerei ruht eigentlich auf 3 Standbeinen. Wir haben einmal eine Schreinerei, in der wir hauptsächlich Einzelmöbel anfertigen und Einbausituationen realisieren. Dann haben wir noch ein Küchenstudio. Das 3. Standbein ist der Handel. Wir handeln auch mit hochwertigen Marken wie Anrei, Thielemeyer und können auch so die Kundschaft mit ihren Traummöbeln versorgen. Also ich nutze die Origin, seitdem sie auf dem deutschen Markt verfügbar ist. Ja, am Anfang habe ich einfach 3 Programme, für die habe ich sie wirklich gebraucht und habe dann aber bemerkt, wie präzise die Maschine ist, wie leicht es geht, sie zu nutzen und einfach Programme zu schreiben und die zu realisieren und zu visualisieren. Und ja, gegen Ende waren es dann über 35 und ein wahnsinniges Zeitersparnis. Also, dass mein Meisterstück in Zeit, in der Qualität fertig wurde, das verdanke ich zum Großteil auch der Origin. Ja. Das ist jetzt eine Schablone von meinem Meisterstück und wahrscheinlich die Schablone, bei der mir klar wurde, was für Möglichkeiten und was für Präzision die Origin eigentlich hat. Ich habe hier die Aussparung für den Druckschnepper, die Öffnungsbegrenzung und die Bänder damit eingelassen auf dieser Seite im Rahmen. Mit einer unwahrscheinlichen Präzision. Ich konnte da zehntelweise dann nachstellen und ganz exakt meine Beschläge einpassen, dass die Genauigkeit wirklich zu 100% erfüllt war. Und ja, da hat es Vertrauen gebraucht, aber das wurde belohnt, das Vertrauen. Vielleicht hat es einen Song, es hat meinen Workflow verändert. Es hat ihn digitalisiert. Wo du vielleicht vorher auch mehr Pläne gemacht hast, reicht es mir jetzt zum Beispiel bei der Tischgruppe, dass ich einfach nur die Holzliste schreibe mit die Endmaße von meinen Teilen. Den Rest entnehme ich aber einfach direkt aus der Zeichnung, weil sämtliche Bearbeitungen setze ich dann mit der Origin um. Das heißt, ich spare mir auch die Zeit, jetzt irgendwelche komplexen Fertigungszeichnungen zu erstellen, sondern bei so einfachere Teile reicht es, einfach die Bearbeitungsprogramme auf die Origin zu laden und dann einfach direkt umzusetzen. Die Übergabe von komplexen Dateien oder von präzisen Bearbeitungen. Also ich spare mir die Schablone, ich lege es einfach manchmal auf der Werkstatt direkt auf die Maschine und von der Maschine dann sofort setze ich es um und spare mir die Zeit zum großartig Schablonen planen oder irgendwas vorher vorzubereiten, sondern es geht von Machine to Machine einfach straight durch. Und ja, jetzt sind wir die 3. Generation, also ich habe meine Ausbildung gemacht, war dann die Gesellenjahre hier. Meisterschule in Garmisch-Partenkirchen, jetzt den Raum- und Objektdesigner. Und meine Schwester hat sich jetzt ebenfalls für den Weg entschieden. Die macht Innenarchitektur. Und jetzt kommt noch mein kleiner Bruder dazu, der macht jetzt seine Ausbildung, auch in Garmisch-Partenkirchen. Naja, und jetzt wird es spannend. Jetzt haben wir unser erstes gemeinsames Projekt absolviert, den Stuhl. Also der Stuhl ist ein Bachelor-Projekt von meiner Schwester. Die mussten das für ihr Semester entwerfen. Und ich habe sie ein bisschen unterstützt am Anfang im Sinne von Konstruktion. Der Entwurf war ihre Idee und dann kam mein kleiner Bruder ins Spiel. Ja, so haben wir dann gemeinsam quasi einen Stuhl konzipiert, den man dann auch realisieren kann. Ja, wir haben von A bis Z haben wir alles mit der Maschine bearbeitet. Also es gab außer der Kreissäge und dem Hobel keine Standardmaschine mehr, die wir genutzt haben. Wir haben traditionelle Handwerksverbindungen eingesetzt, die eigentlich so nicht mehr rationell herstellbar wären. Für die Herstellung von dem Stuhl waren wir ab einem gewissen Zeitpunkt dann natürlich auf Schablonen angewiesen, weil so runde Teile irgendwann noch zu bearbeiten zu können, braucht man einfach irgendwas, wo man es dann einspannt, fixieren kann. Und da hat uns die Origin absolut unterstützt. Also hier sehen wir die Schablone für die Formverleimung. Das heißt, hier wurde drumherum gebogen und die einzelnen Segmente sind mit der Origin ausgefräst. Dann wurden gleich die Dübellöcher reingemacht, um sie exakt übereinander positionieren zu können, verleimt und dann eben im Anschluss beklebt. Und dann konnte hier die Stuhllehne drum gebogen werden. Und das war jetzt auch ein sehr, sehr spannender Prozess für uns 3, wie wir da bei der Zusammenarbeit harmonieren. Und es hat super geklappt und ich bin gespannt auf das, wo wir 3 uns da noch entwickeln und wo wir dann landen am Ende.
Ich benutze die Origin oft in Kombination mit Handwerkzeug. Wenn man jetzt auch Ecken ausnehmen muss, dann kann man mit der Origin gut vorarbeiten und dann dieses letzte Finish, also die Ecke, rausnehmen dann mit dem Handwerkzeug. Ich nutze sie auch gern eben als Schablone, vielleicht für Fräsungen an der Tischfräse. Ist ja super präzise für die Vorbereitung, spart mir auch sehr viel Zeit und kann dann entsprechend präzise an den Standardmaschinen weiterarbeiten. Dass ich damals die Entscheidung getroffen habe, die Maschine zu erwerben und da einzusetzen, das hat meinen Denkensprozess, meinen kreativen Prozess beflügelt, verändert. Das sprengt die Grenzen, das eröffnet neue Möglichkeiten und das ist eigentlich die größte Errungenschaft, die ich mit der Origin erhalten habe.